Hi, grüß euch. Servus und habe Ehre. Wir sind draußen, schönes Wetter ist. Ich habe Besuch, ich freue mich total. Der Tongrafer ist aus Regensburg, aus dem tiefsten Niederbayern, runtergekommen ins schöne Oberbayern, Chiemgauer Alpen, mit seiner Gravity-Drohne. Jawohl, wir sind da ein paar Spots zu schauen, ein bisschen die Gravity-Drohne testen. Und ich bin gespannt, weil ich kenne die Drohne noch gar nicht. Ich bin total gespannt. 1, 2, 3, go! Also, ich bin heute um 4:30 schon aufgeweckt worden. Und zwar ist die Chiemgauer Metalband vorbeigezogen. Ich zeige es euch da mal kurz. Und jetzt schauen wir. Wir haben gesagt, also Jörg hat mich gefragt, hey Markus, kennst du ein paar coole Spots zum Austesten? Entschuldigung. Ich sage, ja, kenne ich schon. Können wir ein bisschen rumfahren, ein bisschen rumchillen mit der Drohne. Wir werden 2, 3 Spots anschauen und schauen, was die Gravity kann. Also wünsche ich euch viel Spaß. Und der Jörg ist schon da, der ist schon fleißig am Üben. Jetzt hoffe ich bloß, ich störe ihn nicht, weil die Gravity fliegt man nämlich mit einer Brille. Ja, das ist wie so eine VR-Brille. Und er kann praktisch mit der Drohne mit Sichtkontakt. Also er sieht die Drohne praktisch, wie wenn er drin sitzen darf in der Drohne. Es ist natürlich so, ich möchte es nicht erschrecken. Aber er hört mich schon, sagt er, ich gehe trotzdem vorsichtig hin. Jörg schon voll im Einsatz. Wir haben so ein Glück, wir haben so ein scheiß Wetter gehabt, so ein scheiß Wetter. Und jetzt haben wir ein traumhaftes Wetter. Ich zeig's euch einmal. Wo ist sie? Ich sehe dich. Oh. Da ist. Ja, da fliegt das kleine Monster. Es ist faszinierend. Also mich fasziniert das gerade im Gegensatz zu meiner schweren Drohne. Die ist wirklich leise. Die ist wirklich leise. Und es gibt andere Drohnen. Also nicht alle Drohnen sind von DJI. Es gibt mittlerweile durchaus andere Firmen, die fantastische Drohnen produzieren und bauen, muss ich auch ganz ehrlich sagen. Der Jörg ist da schon voll am Fliegen. Ja. Lass dich nicht stören, Jörg. Wir können Jörg dann später interviewen, der erklärt uns bestimmt, er kennt sich aus mit Drohnen. Also, wenn sich einer auskennt, dann auf alle Fälle der Tongrafer. Dann kann er uns bestimmt erklären, was der Unterschied ist. Weil Drohne haben wir alle. Aber was ist das für ein besonderes Biest? Zack und weg ist. Deswegen braucht er einen Spotter. Der Spotter, das mache jetzt ich. Ich stelle die Kamera dahin und wir spotten. Spotter waren vor Stromleitung. Da ist ein Baum. So, 3 Meter ist schon da. 2 Meter. Denk an die Stromleitung. Gell? Und schaut, sie steht genau so wie eine DJI-Drohne, steht die einfach festgenagelt in der Luft. Ja. Fantastisch. Wenn ich an die Drohnen früher denke, ohne Stabilisierung, ohne GPS, da haben wir noch fliegen müssen. Aber die ist wirklich leise. Gell? Also wenn es Gas gibt, gut. Sie summt ein bisschen, aber okay. Und das Teil fliegt nicht rückwärts. Die kann nicht rückwärts fliegen. Das ist faszinierend, die kann nicht rückwärts fliegen. Was hat denn das für Beinchen, Landefüße? Ja, ja. Okay, leck. Das ist ja wie bei den alten Großen. Das ist interessant. Da fliegt die Drohne. Und der Pilot schaut natürlich komplett in die andere Richtung. Der Jörg ist jetzt gerade da hinten, wenn Sie seht, um die Kapelle rumfliegen. Ja. Da sind wir auf die Aufnahmen gespannt.
So, jetzt haben wir es geschafft. Da ist der Jörg. Der Jörg hat ein eigenes Mikrofon. Er ist jetzt gerade eine Runde geflogen und jetzt darf ich sagen, begrüßen wir an Jörg. Grüß dich, Jörg, servus. Grüß dich. Servus Markus, schön, dass du dabei bist. Habe die Ehre. Ja, jetzt haben wir die erste Strecke ja schon geflogen, war richtig saugeil. Ich bin auf die Aufnahmen gespannt. Also die Drohne ist richtig geil, die ist richtig geil. Beim nächsten Flug muss ich euch was zeigen, weil da vorne kann man nämlich als Zuschauer auch sehen, was die Drohne sieht auf der Brille. Ich habe sowas noch nie gesehen, also gigantisch, richtig geil. Dann ist so ein Spotter wenigstens auch nicht so langweilig. Richtig, ja. Also Spotter braucht man auf jeden Fall, wenn man mit der Anti-Gravity draußen unterwegs ist und die Brille auf hat. Es soll aber von Anti-Gravity dann auch nochmal was Neues kommen, neue Controller. Dann fällt die Brille weg, dann fällt eventuell auch der Spotter weg. Und ja, wie gesagt, das Gerät macht richtig viel Spaß. Und dann schauen wir mal, was uns der nächste Spot bieten wird. Vielleicht machen wir hier noch einen kleinen Rundflug und dann zeige ich euch mal ein paar Aufnahmen, wie es hier bei Markus ausschaut. Aber jetzt muss ich den Jörg gleich belästigen, weil der Jörg ist ja Profi. Viele von euch haben ja Drohne, Mini-Drohne, sonst was, aber das ist die Gravity-Drohne, die ist nicht von DJI. Also DJI macht coole Drohnen, aber es gibt mittlerweile auch wirklich Hersteller, die machen auch coole Drohnen. Und jetzt wollte ich den Jörg kurz fragen, vielleicht möchtest du meine Leute zu erklären, was ist der Unterschied zu der Gravity, die man jetzt überall hört? Also die Anti-Gravity, wie soll ich das am besten erklären? Die Anti-Gravity ist eine Drohne, mit der man 360-Grad-Aufnahmen machen kann. Das ist die weltweit erste 360-Grad-Kameradrohne. Jetzt hat mittlerweile DJI auch so ein Gerät auf den Markt gebracht, die Avatar 360. Was man aber hier hat, das ist wirklich ein immersives Flugerlebnis. Man kann sich während des Fluges in alle Richtungen bewegen und egal wohin die Drohne auch fliegt, man kann sich nach unten neigen, nach oben bewegen, nach links und rechts. Man sieht alles, was eigentlich die Drohne in diesem Kugelpanorama so aussieht. Und jetzt kommt der Auto, jetzt müssen wir aus dem Weg gehen. Ja, dann darf ich sagen, jetzt chillen wir noch ein bisschen und fahren ein bisschen zum nächsten Spot. Ich habe da noch ganz was Tolles gesehen beim Herfahren und dann schauen wir mal, vielleicht gefällt es ja an Jörg. Genau, also das ist die Anti-Gravity. Flieg! Flieg, Drohne, flieg! Flieg! Und die ist echt günstig. Nicht. Wenn das geht. Warte mal, ich probiere es so. Und bewege meinen Kopf. Merkst du was? Ist das geil. Haha, ja. Du kannst dich also überall mit dem Ding umdrehen. Ja, ist das Hammer. Leute, wenn ihr die Chance habt, da mal durchzuschauen, es ist hammergeil. Ganz ein anderes Drohnenfliegen, ganz ernsthaft. Meine Ich-Will-Liste wächst. Jetzt muss ich euch was sagen. Wenn ein Profi landet, schaut es so aus. Ungefähr. Auf den Punkt. So, 5 Minuten sind wir weitergefahren. Wir haben einen neuen Spot gefunden. Den Spot habe ich zufällig gefunden, weil in Bergen, ja, wegen der Heavy Metal Band halt alles gesperrt ist. Deswegen wieder raufgefahren. Aber ich denke, Hakuza, ich nehme einen Jörg mit und wir schauen mal da rauf. Wir haben ein super Wetter, wenn ihr schaut, wir haben einen richtig geilen Kontrasthimmel. Wir haben schwarze Wolken, wir haben helle Wolken, wir haben Gewitterwolken. Die Sonne kommt durch, es ist einfach traumhaft. Wir sind da auf einer abgemähten Wiese. Da drüben ist eine wunderbare Blumenwiese. Sieht man leider auch ziemlich selten. Ich tue mal die Kamera runter. Und ja, jetzt wird der Jörg da mit seiner Gravity, die wir vorhin schon gesehen haben, da ein bisschen drüber heizen. Also Spot Nummer 2 ist scheiße, gell? Wunderbar. Wunderbier, sagt er. Okay. Also, und dann schauen wir uns, wenn der Jörg die Aufnahmen fertig anhat, natürlich auch, was er da mit der Gravity gezaubert hat. Irgendwie wäre das voll der Gravity-Werbevideo, oder? Ha? Ja, voll das Werbevideo. Ja, genau. Schrecklich. Kauft es nicht? Doch. Oh, ist das geil, ey. Ja? Ich fliege jetzt gerade da hinten den Hang drüber runter, Markus. Okay, das schaut geil aus. Ich denke, den Hang runter. Und da oben ist ein Paraglider. Da kannst du auffliegen. 2 Paraglider. Wunder. Da oben. Das werdet ihr wahrscheinlich nicht sehen. Ich schau mal. Da oben sind 2 Paraglider. Die habe ich die ganze Zeit über den Garten geflogen. Also teilweise 5, 6, 7 Stück. Und
Das Lustige ist, wenn ich dann zum Einkaufen fahren, stehen sie oft am Straßenrand zusammenbackelt und gehen wieder zurück zur Tollstation. Also die springen da oben vom Hochfein, springen die runter und nutzen die Thermik aus und fliegen halt da ja, blöd umeinander. Boah, das war ein Diesel, ja, das war ein E2-Mobil. Also direkt in der Wiesen sitzen ist schlecht. Was hatten die eigentlich Akkulaufzeit? 45? Also angegeben. 38 oder so, aber kommst nicht hin. 34 irgendwie sowas. Das sind jetzt die größeren Akkus. Ja, ist aber trotzdem voll. Aber ganz kommst du nicht hin. Okay. Und jetzt zeige ich euch das, wie das auf der Brille ausschaut. Nicht erschrecken, Na, ich sehe eh nichts, Markus. guckst eh nichts. Also gigantisch. Also ihr seht genau auf der Brille, was die Drohne jetzt sieht. Und zwar die Kapelle da hinten. Und das finde ich mal, ich bin kein Nerd nicht, ich bin kein Nerd, aber das ist richtig geil. Wir haben es geschafft, der Drohnengrafer, ich nenne ihn jetzt Jörg, das wisst ihr eh schon, sind jetzt einfach ein Stückchen weitergefahren. Wir sind jetzt so am wunderbaren Hintersee und testen auch hier den Spot mit der Gravity. Das Interessante ist für alle Nörgler, der See ist flugfrei, ihr dürft so fliegen. Fliegen dürft ihr nicht auf der anderen Seite, wenn ihr am Hintersee seid. Da ist nämlich Naturschutzgebiet. Und dann schauen wir, was der Jörg mit der Anti-Gravity jetzt da über einen wunderschönen Hintersee zaubert.
So, zum Abschluss, da wir jetzt an Drohnengrafer, ich nenne ihn einfach bloß Jörg, weil es kürzer ist, verabschieden. Der Jörg fährt jetzt heim, jetzt hat er noch 2 Stunden zum Fahren. Wir sind jetzt so am Waginger See noch gewesen. Haben wir jetzt die Gravity, also das ist echt eine Werbesendung für die Anti-Gravity. Oh, Anti. Anti. Die Profis sagen einfach A1 dazu. Richtig. Und ich glaube, an Jörg hat es richtig Spaß gemacht. Gell? Auf jeden Fall, Markus. War sehr, sehr cool. Also mir hat es auch brutal viel Spaß gemacht. Wir waren jetzt echt, jetzt ist glaube ich 18 Uhr, 19 Uhr, keine Ahnung. 7 Uhr wird es sein, denke ich. Ja. 8, 9 Stunden unterwegs, einige Spots, Geheimspots. Und Mit der Anti-Gravity. War richtig, richtig, richtig schön. mit der A1. Und jetzt werde ich dann heimfahren, das Video schon mal schneiden und vorbereiten. Dann warte auf den Jörg seine geilen Aufnahmen. Ich bin richtig gespannt. Und schaut beim Jörg auf dem Kanal vorbei. Ein super Kerl, wirklich Pfundskerl, sympathisch. Und auf alle Fälle jederzeit wieder. Also, Macht man, klar. wir haben mal so viel gelacht, der macht die ganze Zeit Blödsinn. Der kennt den nämlich gar nicht. Der ist in echt ein richtiger Hallodri. Also vielen Dank fürs Zuschauen und schaut beim Jörgi auf Die machen schon Abflug. dem Kanal vorbei. Gell? Servus und Ciao. habe die Ehre.